Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Ah, finally! Don't do anything. Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Come on! Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. I'll do it. Oh, God. Get in there. Sit tight! I'll handle the blasting! Don't blow yourself up. Listen up. Hurry. What's he doing? In the back. He's gonna kill Come us on. in here. Leave us alone. We didn't do shit to you. All set! Phone it in! I'm making the call. All right, we gonna do this? Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady. Oh, there it is. Remember, just a non... Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. Come on, move it! Coming out, B! Give it up! I got him! I saw your face. I'll remember you. You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eye. He's crazy. Fuck! You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Let's go. Ja, ich glaube, so tun wir auch mal zu Wort melden und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf Kassel. Und ja, wir sind in GTA, wie man unschwer erkennt, im normalen Story-Modus. Und zwar habe ich vor, mal das Ganze zu gamen oder beziehungsweise Story-gamen und was muss ich genau machen? Ja, wegen dem habe ich noch gerade etwas sagen, weil mein Controller ist leer und jetzt macht er dann das Update und was muss ich da machen? Jetzt ohne Scheiß, ich weiß jetzt gerade wirklich nicht, was ich machen muss. Muss ich einfach in Deckung gehen? Ich glaube schon, oder? Ah ja, genau, da war es. Bin mir nicht mehr sicher gewesen. Gut, eben, ich habe gemerkt, ich habe gedacht, ich spiele mal da wieder das GTA, weil, ja, ich glaube, es geht auch nicht mehr allzu lang, bis wir da endlich ein neues GTA bekommen und ich einfach Bock habe, mal wieder die Story gamen, weil die Story habe ich vielleicht 2 Mal durchgegamet. Eine auf der PS3 und eine auf der PS4, was rausgekommen ist. Und jetzt muss ich sagen, ich habe doch mal wieder Bock, das Ganze zu gamen, weil ja, es ist halt doch ein Game, das ich denke, sicher mit meiner ganzen Gamer-Karriere, sage ich jetzt mal, sicher am meisten gegamet habe. Und es ist auch wirklich, sage ich, sicher eines der besten GTA-Spiele, wie gesagt, oder wie schon oft mal erwähnt. Für mich ist es immer noch San Andreas, eines der besten GTA, was es gibt. Ich finde es einfach irgendwie immer noch geiler. Aber GTA 5 ist auch gut. Ist auch gut. Darf man sich nicht beklagen. Es ist sicher das beste GTA, das je produziert wurde. Ist für andere. Eben für mich ist es jetzt weniger, aber sicher auch sehr, sehr gut. Und ich spiele es sicher auch gerne. In einem anderen Video habe ich ja schon mal, oder hat man schon mal gesehen, ich habe ja schon über 50 Tage in ganz GTA investiert. Also doch schon ein bisschen etwas. Von dem her habe ich gedacht, ich mache das jetzt mal hier. Und ja, es ist cool, dass du eingeschaltet hast, dass du zuschaust. Ich hoffe, du schaust dazu. Wenn nicht, ja, dann halt nicht. Aber wir fangen jetzt hier an. Wir sind ja hier in Ludendorff, oder wie das heisst. Ich weiß nicht mal mehr ganz genau, wie es heisst. Und wir haben jetzt hier gerade die Bank überfallen und wir flüchten jetzt von der Polizei. Das Ganze mache ich auch dann auf Schweizerdeutsch, wie man unschwer erkennt, nicht Hochdeutsch. Ich hoffe auch mal unter euch deutschen Zuschauern, wenn jemand zuschaut, dass ihr etwas versteht.
Oh, jetzt muss ich da fahren. We move quick, we can beat the train. We're getting there. Ich weiß gar nicht, kommt man... Könnte man glaube ich gar... Ah, mal, da kommt noch Polizei. Ich wollte gerade sagen. Ich weiß gar nicht, ob da noch Polizei kommt. Aber sie kommen doch noch. Shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man! You guys all right? Fuck! Come on! Ditch the car, alright? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Ah! Ah! The fucking fence! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Fuck! I'm hit. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be... I'm fucking gonna bleed out. Go! Ich hoffe, man hört es nicht allzu gut im Mikrofon, aber bei mir zieht gerade ein rechtes Gewitter durch und ein Donner zwischendurch. Ja, tut mir leid, wenn man das vielleicht hört. Ich kann leider das Gewitter nicht abschalten. So, die putzen wir schnell alle weg da. Etwas, was explodiert wäre jetzt nicht schlecht. Okay, das war einfach Zufall, dass es gerade explodiert ist. Run. Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Michael was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with 2 thieves, so perhaps we should not judge. We are born of sin, and we die in sin. And in this, Michael is like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. A good kid. A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. Same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. I know just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there, with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshitting. Man, get your ass in there. You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. So. Ja, das Intro, das hier kommt, da erinnert mich immer noch an das erste Mal, als ich GTA 5 gegamet habe. Da kann ich etwas Lustiges erzählen. Und zwar, es ist irgendwie im September rausgekommen, das GTA, ich weiss gar nicht mehr genau wann. 2013. Oder es war echt Oktober, wie gesagt, keine Ahnung. Ich weiss, 2013 ist es rausgekommen, das erste Mal auf der PS3. Und ich weiss, ich habe extra an dem Tag, bin ich krank gewesen, oder beziehungsweise habe mich krank gestellt oder gespielt. Ich bin eben gerade dort, bin ich noch am Schnuppern gewesen, für eine Lehrstelle. Und ich habe einfach nicht können. Ich musste krank sein an dem Tag und einfach müssen daheim bleiben, dass ich das verdammte Game kann, als erstes spielen. Und ich weiss auch, wo das Intro gekommen ist, wo man so ein bisschen etwas gesehen hat von Los Angeles oder beziehungsweise Los Santos. Ich dachte einfach so, oh, fuck, das Game wird einfach geil werden. Vorher hat es gewittert im Hintergrund, jetzt regnet es im Hintergrund. Ich hoffe, man hört es nicht allzu stark. Wenn ja, es tut mir leid. So, ja, wir nennen hier den, wie heisst der, OBE oder so etwas heisst der Karre, glaube ich. Wir nennen hier einmal den R8. Oh, you ballin' hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving. Oh, it's like that, nigga? So, und wir müssen hier auf zu dieser Bank hier. Jetzt hoffe ich einfach, der Ton kommt ja hier aus dem Control raus wegen dem Telefonieren. Muss ich dann schauen, wie ich das mache, vielleicht schneide ich es auch einfach raus. Aber ich weiss aber gar nicht mehr, wo er durchfahren will. Aber ich weiss, du kannst ihn überholen. Jesus. Hey, open up, homie. Give me some room.
Schon wieder. Wow. Oh shit, sorry. Ach, jetzt geht er da durch. Ich weiss, du musst ihn überholen am Schluss. Oder du solltest ihn überholen. Ich glaube, es ist irgendwie so eine Aufgabe noch, dass du ihn überholst. Oh, Alter. Der ist ja recht unerwartet cool. Wie gesagt, ich habe das schon zu lange nicht mehr gespielt, also beziehungsweise einfach GTA 5 nicht, oder beziehungsweise die Story. Wow! Oh! Oh! Fuck! Alter! Den Karren kannst du nicht mehr brauchen nachher, der ist am Arsch. Vor allem, ich check's nicht, also Rockstar blendet einfach oben links so Sachen ein, wo, also Infos, so eben wie man die Kamera kann wechseln kann, weil jetzt habe ich es gerade gesehen. Aber wenn du da wenn du das erstes Mal spielst, konzentrierst du dich da voll aufs Fahren, oder du musst da so viele Sachen ausweichen, dann kannst du das Zeug dort aber gar nicht lesen. Also, das ist jetzt so schlau gemacht von Rockstar. Jetzt fährt er da irgendwo durch, genau. Ich glaube, langsam weiss ich, wodurch das er fährt. Ich probiere noch überholen. Oh, voilà. Oh, okay, ich glaube, sie überholen nicht mehr, weil jetzt ist er da dann. Oh, ich kann ihn nicht überholen. Okay, ich kann ihn nicht mehr überholen. Fuck. Ah, damit, ich habe gehofft, ich kann ihn nicht überholen. Parke neben Lamar. Lamar. Finally, bitch! When you gonna learn how to move something? I'll show you how to move something, nigga. Oh shit, the one time! Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership! Explain that shit my ass. Ich muss da gerade durchzubrechen. So, ja, verstecken wir uns am besten schnell. Super, links. So. What? Nur der Befahren gerade. Gerade Penner so. Warten wir schnell ein paar Sekunden. Dann kommen wir also zum Simeon, oder wie er heisst. Chris Formage and his fellow Epsilonists were celebrating yesterday after the Supreme Court of the state of San Andreas overturned the Revenue Service's claim that the Epsilon... I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. This racist insulted me. Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he reel him in. He gonna get all his phone money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Simeon, sagt er ihm, wenn ich es richtig gehört habe. Okay. Sure, okay. How about we fall through, homie?
So, dann fahren wir hier zurück zu unserer Bude. This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece. Who you trying to impress? Your auntie Denise with all that ass nigga she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. No, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Oh, mad for the penis. That's exactly No, what I like. fuck, kommt schon vorbeigefahren. Fuck, das ist falsch. Ey, was läuft, das war das falsche Haus gewesen. Was da hin? Ja, man, das ist es. Shit, it's good to be home. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. What? Zeigt uns noch den Arschlochfinger. So ein Sieg. Telling me? Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader. Ah ja, ja. Ja, da ist natürlich dann wieder alles, was erklärt wird, wie was funktioniert. Da weiss ich leider schon alles, darum ist es jetzt relativ durchzogen. So, wir haben die Mission bestanden. Jetzt auf dem Poster ist es der Mad Dog. Das ist der von GTA San Andreas. Da muss ich ganz kurz schauen wegen dem Speichern vom Spiel. Hört man das? Da ist voll am Donnern gerade. Ich habe vorher so hell wurde plötzlich schnell. Jesus. Also ich habe ja keine Angst von... Amigo, wie lange donnert da? Ich habe keine Angst von Gewitter und so, aber das war schon ein easy Look. Wo kann man das... Hey, wo kann man das Spiel speichern? Wo kann man das Spiel... Ich würde mal das Spiel sagen, oder? Spiel laden... Spiel laden... Nein, da tut man einfach nur laden. Okay. Muss ich dann schauen, wie man das Spiel speichern, aber das ist jetzt auch unwichtig. Und ja, ich glaube, das wäre es mal von der ersten Folge, sonst wird die Folge auch 100 Jahre lang. Ja, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich freuen über eine Bewertung und über ein Abo, wenn ihr weiterhin die Folgen verfolgen. Geiler Satz. Und ja, ich würde mal sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge von GTA 5. Und jetzt muss ich schon lesen, was dort unten... What the fuck? Wieso habe ich jetzt einfach Geld bekommen? Hä, what the fuck? Wow, jetzt kriege ich... Hä, was? Okay. Hey, ich bin gerade voll überfordert. Ich habe noch mal geschaut, das interessiert mich nicht. Also das wäre es mit der Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst eine Bewertung da und... meinen Kanal abonnieren, wenn ihr weiterhin die Folgen sehen wollt. Und ja, wir sehen uns in der nächsten Folge von GTA 5. Und ja, bis dann sage ich mal, macht's gut, schönes Tag und ciao.